gesagt? Go. Einen wunderschönen guten Morgen zusammen. Wir begrüßen euch ganz herzlich zu diesem Gottesdienst. Nicht nur diejenigen, die jetzt hier im Saal sitzen, sondern auch diejenigen, die vom Tablet, vom Fernseher, vom Handy dabei sind. Schön, dass ihr heute dabei seid und wir wollen den Gottesdienst jetzt einmal mit Gebet beginnen. Ihr könnt einmal dazu aufstehen und werden dann gleich ein Lied singen. Danke, Vater, für diesen Tag. Danke, dass du heute hier bist. Nicht nur in diesem Raum, sondern an jedem Ort her, egal wo gerade zugeschaut wird, egal wo wir uns gerade befinden. Danke, dass du unsere Nöte, unsere Sorgen kennst und dass du es jetzt alles wegnehmen kannst, dass wir uns wirklich auf dein Wort konzentrieren können. Und ich möchte dich bitten, dass du diesen Tag segnest, diesen Gottesdienst segnest. Halte deine Hand über uns. Amen. Bevor ich gleich noch ein Wort mit uns teilen möchte, möchte ich einmal ein paar Termine weitergeben für die nächste Woche. Und zwar seid ihr ganz herzlich eingeladen. Am Dienstag um 20 Uhr werden wir hier gemeinsam beten. Beten für eure Anliegen, beten für Anliegen der Gemeinde. Da seid ihr ganz herzlich eingeladen. Bringt Anliegen mit, bringt auch Freunde mit. Macht den Saal voll. Und genau, hier im Saal 20 Uhr am Dienstag. Dann am Freitag um 18 Uhr haben wir Tini und Joscha auch hier in den Räumen. Da sind alle Teens und alle Jungscherer herzlich eingeladen und auch die Eltern, dass ihr eure Kids natürlich vorbeibringt. Und wie gehabt, am Sonntag um 10:30 Uhr dann den Gottesdienst, sowohl live als auch hier vor Ort. Genau. Dann hatten wir Geburtstagskinder. Ich sehe sie leider jetzt nicht hier. Es war also Nele Geburtstag, aber ist jetzt heute nicht da. Okay.
noch jemand Geburtstag vielleicht? Jemand, den ich vergessen habe? Okay, ich sehe jetzt keinen. Na gut, dann wünschen wir auf jeden Fall Nele alles Gute. Ja, man kann ja mal kurz durchrufen, Anna beglückwünschen zum Geburtstag. Genau. Ich hatte ja, aufgrund des letzten Themas, was wir in der Jungschar hatten, aber auch, weil ich mir schon das Thema der Predigt angesehen habe, ja, die letzten Tage so ein paar Gedanken über das, was Gott eigentlich mit uns plant. Gott hat einen Plan mit uns, mit jedem von uns, und er sieht das große Ganze. Wir sehen oft nur einen kleinen Ausschnitt. Ne? Vielleicht sehen wir nur unsere Person. Okay, wir sehen noch den Nächsten, wir können ihm vors Gesicht gucken, aber was er denkt, das sehen wir schon nicht mehr. Wir sehen auch nicht, was morgen passiert oder was übermorgen passiert. Genau, in der Jungschar hatten wir das so, dass wir ein Kartenspiel hatten und dort war ein kleiner Ausschnitt eines Bildes zu sehen. Zum Beispiel war es ein kleiner Ausschnitt von Walnussschalen. Und wenn der Ausschnitt wirklich so klein ist, dann ist nicht zu erkennen, was das eigentlich ist. Erst bei näherem Hinsehen oder bei längerer Betrachtung kann man vielleicht vermuten, okay, es hätte eine Walnuss sein können, aber dann kamen auch Aussagen wie, vielleicht ist es Brot, vielleicht ist es, ja, man weiß nicht, was es ist. Und ich glaube, genau diesen Blick haben wir auch auf unser Leben. Wir sehen nur einen kleinen Ausschnitt. Gott aber sieht das große Ganze, das, was um uns herum passiert. Und dazu möchte ich einen Vers lesen, oder ein paar Verse aus Psalm 138. Wer die Bibel dabei hat, kann das gerne nachschlagen. Psalm 138. Genau, bei mir steht direkt als Überschrift: Der Herr führt seine Pläne zum Ziel. In dem Psalm geht es erstmal darum, dass David Gott lobt, seine Größe, einfach wie groß, wie behütend Gott auch ist. Und ja, wie er endet, das lesen wir dann gleich. Also Psalm 138, von Anfang an. Von David. Von ganzem Herzen will ich dir danken. Zum Spiel auf der Harfe will ich dich loben vor den Göttern. Ich werfe mich anbetend nieder vor deinem heiligen Tempel und preise deinen Namen wegen deiner Güte und Treue. Denn deine Zusage ist noch größer als alle bisherigen, die man mit deinem Namen verbindet. An dem Tag, als ich zu dir rief, hast du mich erhört. Du hast mir Mut verliehen und meiner Seele Kraft gegeben. Alle Könige der Erde werden dir danken, Herr, wenn sie die Worte hören, die dein Mund gesprochen hat. Sie werden die Wege und Taten des Herrn besingen, denn groß ist die Herrlichkeit des Herrn. Ja, hoch und erhaben ist der Herr. Und doch achtet er auf den Bescheidenen, den Hochmütigen aber durchschaut er schon vom Herrn. Führt mich mein Weg mitten durch die Not, so schenkst du mir neue Lebenskraft. Du streckst deine Hand aus und wehrst den Zorn meiner Feinde ab. Mit deinem mächtigen Arm rettest du mich. Der Herr wird alles für mich zu einem guten Ende bringen. Herr, deine Güte währt ewig. Und was du zu tun begonnen hast, davon wirst du nicht ablassen. Und genau darum soll es heute gehen. Dass das, was Gott begonnen hat, den Plan, den er mit uns begonnen hat, den wird er auch zu Ende bringen. Ob wir uns dagegen entscheiden oder nicht, irgendwie wird er einen Weg finden, wie wir diesen Plan erfüllen werden. Und darum wird es heute, oder darauf werden wir heute auch in der Predigt noch näher eingehen. Und ich glaube auch, Jesus wusste von diesem Plan. Als er auf diese Erde gekommen ist, da wusste er, was am Ende passiert, dass das Kreuz auf ihn wartet, dass die Menschen ihm versprochen werden. Und ihr seht schon, das Abendmahl hier neben mir, wir werden gleich das Abendmahl feiern, wollen davor aber noch ein Lied singen. Ich möchte das Lobpreisteam schon mal nach vorne bitten. In diesem Lied geht es genau darum, genau um dieses Werk, was Jesus halt für uns getan hat, dass er aus Erbarmen auf diese Welt gekommen ist, um für uns zu bezahlen. Erbarmen uns ertränkt.
Ja, einen wunderschönen guten Morgen auch von meiner Seite. Wir wollen gerne heute das Abendmahl feiern. Ist auch kein Problem. Diejenigen, die schon letzte Woche gefeiert haben, haben schon einige sich gemeldet. Ja, wie ist das jetzt? Zweite Woche hintereinander. Also, liebe Geschwister, überhaupt kein Problem. Wir in Argentinien waren in der Credo Gemeinde. Wir haben jeden Sonntag Abendmahl gefeiert. Ja. Also macht euch da keine Gedanken, wenn ihr das Verlangen habt, dürft ihr gerne heute wieder mitmachen. Eine der Säulen der ersten Gemeinde war eben auch das Brotbrechen oder das Abendmahl. Das lesen wir in Apostelgeschichte 2,42. Da heißt es von der Gemeinde: Und sie blieben beständig in der Lehre der Apostel und in der Gemeinschaft und im Brotbrechen und in den Gebeten. Also von Anfang an gehörte das Abendmahl dazu. Auch später ist ja nicht so, dass es nur bei der Gemeindegründung so war und dann irgendwann mal Abendmahl abgenommen hat oder immer weniger wurde. Nein, später feierte die Gemeinde auch immer wieder regelmäßig am ersten Tag der Woche, also unser Sonntag, das Abendmahl. Zum Beispiel Apostelgeschichte 20, Vers 7. Da wird über Paulus berichtet, dass er eine Gemeinde besucht hatte. Und Apostelgeschichte 20, Vers 7 heißt es: Am ersten Tag der Woche versammelten wir uns, um das Abendmahl zu feiern, und Paulus predigt. Und im Prinzip heute wird ja ähnlich sein. Ja? Wir haben uns versammelt, Gott zu feiern, Abendmahl zu feiern, und bei uns wird nicht Paulus predigen, sondern Gemeinde predigen. Ne? Also passt. Also, heute der erste Tag der Woche. Wir möchten gerne Abendmahl feiern. Abendmahl ist ein Gedächtnismahl. Wir erinnern uns an das, was Jesus für uns getan hat. Und ich möchte gerne die Einsetzungsworte aus 1. Korinther 11, ab Vers 23 bis 29 lesen. 1. Korinther 11, Vers 23. Paulus berichtet: Denn ich habe von dem Herrn empfangen, was ich auch euch überliefert habe, nämlich, dass der Herr Jesus in der Nacht, als er verraten wurde, Brot nahm. Er dankte, es brach und sprach: Nehmt es, das ist mein Leib, der für euch gebrochen wird, dies tut zu meinem Gedächtnis. Desgleichen auch den Kelch nach dem Mahl, indem er sprach: Dieser Kelch ist der neue Bund in meinem Blut, dies tut, so oft ihr trinkt, zu meinem Gedächtnis. Denn so oft ihr dieses Brot esst und diesen Kelch trinkt, verkündigt ihr den Tod des Herrn, bis er kommt. Wer also unwürdig dieses Brot isst oder den Kelch des Herrn trinkt, der ist schuldig am Leib und Blut des Herrn. Der Mensch prüfe aber sich selbst, und so soll er von dem Brot essen und aus dem Kelch trinken. Denn wer unwürdig isst und trinkt, der isst und trinkt sich selbst ein Gericht, weil er den Leib des Herrn nicht unterscheidet. Ich möchte gerne jetzt für das Brot danken und ein Gebet sprechen, und danach werde ich ein paar noch Anweisungen weitergeben. Ich bitte euch dazu aufzustehen. Jesus Christus, wir wollen dir an dieser Stelle von ganzem Herzen Danke sagen. Danke dafür, dass du deinem Vater gehorsam warst. Du hast den Himmel verlassen, wurdest du Mensch wie wir alle, aber du warst ohne Sünde. Und du warst die einzige Person, das Opferlamm, was an unserer Stelle gestorben ist am Kreuz von Golgatha. Danke, dass du dein Leben für uns gegeben hast. Du hast dein Leib wurde gebrochen um unseren Willen. Vielen Dank, dass du uns die Vergebung zugesprochen hast, dass wir mit unseren Sünden zu dir kommen dürfen. Und danke, dass wir heute das Mahl feiern dürfen, uns erinnern, dieses Gedächtnis feiern, und erfülle uns mit Dankbarkeit, dass wir dich anbeten und dir Danke sagen für das, was du getan hast und das, was du in unserem Leben tust. Amen. Ich dürfte jetzt mal gerne Platz nehmen. Ja, wie ihr bereits wisst,
aufgrund der Corona. Ja. Ich werde einfach zu euch kommen. Diejenigen, die am Abendmahl teilnehmen möchten, bitte euch dann einfach reihenweise aufzustehen. Und wir werden dann so machen, dass wir, wie gesagt, das Brot euch in der Hand geben. Wir essen nicht sofort das Brot, sondern warten aufeinander. Ja, wie auch hier in Vers 33 sagt Paulus, darum, meine Brüder, wenn ihr zum Essen zusammenkommt, wartet aufeinander. Also beim Brot werden wir so machen, jeder bekommt, der teilnehmen möchte, ein Brot in der Hand, ja, Brotstück. Dann warten wir aufeinander und wenn ich dann vorne bin, dann können wir gemeinsam das Brot genießen. So, und jetzt lade ich alle diejenigen ein, die Kinder Gottes sind, die eine lebendige Beziehung zu Christus haben, die auch mit dem Nächsten versöhnt sind und heute die Sehnsucht nach der Gemeinschaft mit dem Herrn haben. Dich lade ich dann eben ein, aufzustehen und werde auf dich zukommen und dir das Brot reichen. Macht euch keine Sorgen wegen den Handschuhen. Die Mediziner sagen eigentlich, dass die Handschuhe mehr Bakterien übertragen als abhalten. Ich würde nur mich selber schützen, nicht euch. Deswegen habe ich schon mehrmals desinfiziert. Ich werde euch nicht einhauchen oder anhauchen, also kein Problem. Ich werde versuchen, den nötigen Abstand einzuhalten. Also diejenigen, die teilnehmen möchten, bitte reihenweise aufzustehen. Als Jesus das Brot nahm, dankte er, brach es, gab es ihnen und sprach, nehmt, esst, das ist mein Leib, der für euch gegeben wird, das tut zu meinem Gedächtnis. Yes.
heißt es, Paulus berichtet, desgleichen nahm Jesus auch den Kelch nach dem Mahl und sprach: Dieser Kelch ist der neue Bund in meinem Blut, das für euch vergossen wird. Wie gesagt, ich werde gleich noch Glaubensamt danken und dann wiederum reihenweise aufzustehen. Ich werde euch dann, oder ich werde dann die Becher nehmen. Ihr könnt dann sofort trinken. Und einer der Diakonen, Dietmar Rudi, wird dann anschließend dann die Becher, die leeren Becher einsammeln. So, jetzt bitte ich euch wieder nochmal aufzustehen und ich werde ein Gebet stellen. Jesus Christus, vielen Dank, dass wir dieses Gedächtnismahl feiern dürfen. Danke, dass du dein teures Blut für uns vergossen hast. Und danke für diese Zusage, dass dein Blut macht uns rein von aller Sünde. Danke, wenn wir gesündigt haben, dass wir zu dir kommen dürfen, unsere Sünden bekennen. Du bist treu und gerecht, dass du uns die Sünden vergibst und reinigst uns vor aller Ungerechtigkeit. Ja, wir wollen dir dafür Danke sagen, dass du uns so sehr geliebt hast. Wir preisen dich und beten dich an. Amen. Okay, dann bitte wieder reinlassen. Jemand noch nicht eingenommen hat, darf das gerne mit mir tun. Ja, von den Jüngern her und damals am ersten
ersten Abend, wo Jesus das Abendmahl eingeführt hat, Esther und sie gingen dann hinaus und stimmten ein Lobpreislied ein. Und jetzt wollen wir genau dasselbe tun. Wir wollen jetzt gemeinsam einen Lobpreisteil haben. Wir werden 1, 2 Lieder singen und anschließend werden dann die Predigt. Du bist mein Gott, mein Vater, ich bin dein Kind, dein für immer, du hast alles getan, damit ich dich lieben kann. Du hast mein Versagen auf dich genommen, als ich lebendig bist du zu mir gekommen, Worte kennen nie ein Ziel, um zu sagen, was ich für dich fühle. Was bist du für ein Gott? Was bist du für ein Gott, der mich niemals allein lässt, sondern mit mir lacht und mit mir weint? Was bist du für ein Herr? Was für ein Vater? In deine Arme lauf ich wie ein Kind, weil ich bei dir geborgen bin. Du bist mein Gott, mein Vater, ich bin dein Kind, dein für immer, du hast alles getan, damit ich dich lieben kann. Du hast mein Versagen auf dich genommen, als ich lebendig bist du zu mir gekommen, Worte kennen nie ein Ziel, um zu sagen, was ich für dich fühle. Was bist du für ein Gott? Was bist du für ein Gott, der mich niemals allein lässt, sondern mit mir lacht und mit mir weint? Was bist du für ein Herr? Was für ein Vater? In deine Arme lauf ich wie ein Kind, weil ich bei dir geborgen bin. Dann lass uns für den nächsten Lied stehen. Wo ich auch stehe, du warst schon da. Wenn ich auch fliehe, du bist mir nah. Was ich auch fühle, du wirst verstehen. Und ich danke dir, dass du mich kennst und trotzdem liebst. Und dass du mich beim Namen nennst und mir vergibst.
uns kennst, so wie wir sind, mit unseren Schwächen, mit unseren Fehlern und trotzdem liebst du uns. Das hast du damals am Kreuz von Golgatha bewiesen, aber auch heute immer wieder im Alltag. Vielen Dank dafür. Amen. Ja, Vater, weil du uns kennst und weil du ganz genau weißt, wie unser Leben ohne dich verlaufen würde, hast du deinen Sohn geschickt, damit wir errettet werden können. Ich danke dir von ganzem Herzen dafür, dass du, Jesus, einen kompletten Blick auf unser Leben hast, wie Adi das schon gesagt hat, und dass du immer nur das Beste für uns willst, auch wenn wir es vielleicht noch nicht erkennen können und nicht wahrnehmen können und es vielleicht nicht verstehen. Trotzdem haben wir dich an unserer Seite, der uns immer wieder trägt und der uns liebt. Amen. Amen. Vater, ich danke dir dafür, dass wir heute hier sein können, dass wir diese Möglichkeit haben, statt Corona, dass wir hier sein können, dass wir uns versammeln dürfen, dass wir Gemeinschaft haben können. Danke, dass wir hier sein können, uns zu erinnern, was du für uns getan hast. Vor 2000 Jahren, du bist für uns am Kreuz gestorben, weil du uns so sehr liebst, obwohl du weißt, wie wir sind. Und dafür danke ich dir. Danke, dass wir dich gemeinsam anbeten dürfen, dass wir dein Wort hören dürfen. Und ich möchte dich bitten, dass du unsere Herzen öffnest für dein Wort, dass du jedem Einzelnen das sagst, was er braucht, was er für die nächste Woche mitnehmen kann. Ich möchte dich bitten, dass du Gnade segnest, dass du ihm einfach die richtigen Worte in den Mund legst und wir dadurch auftanken können und ermutigt in die neue Woche gehen können. Bitte sei du mitten unter uns und segne uns. Amen. Amen. Ja, ich freue mich, euch heute Morgen hier begrüßen zu dürfen. Schön, dass ihr alle da seid. Schön, dass wir gemeinsam heute wieder in 1. Buch Mose reingucken dürfen. Und es freut mich auch, die zu begrüßen, die zu Hause vor den Bildschirmen diesen Gottesdienst mitverfolgen. Schön, dass du heute dazu geschaltet bist. Ja, bevor ich starte, heute geht es um ein sehr interessantes Thema. Heute geht es um einen Zerbruch. Zerbruch in einer tollen Familie. Zerbruch in einer Familie, darum soll es heute gehen. Aber bevor ich einsteige, würde ich gerne, dass die Kinder, da gibt es heute einen Kindergottesdienst, habe ich recht? Jawohl. Die Kinder alle, die dürfen jetzt mit zum Kindergottesdienst. Ja? Ihr dürft jetzt rausgehen und mit in den Kindergottesdienst. Ein anderes Thema vermutlich mal. Mitverfolgen. Wer von uns wünscht sich nicht Harmonie oder Zuneigung in einer Familie? Wer von uns wünscht sich nicht eine Familie, wo es wirklich sehr gut und glatt läuft? Wer von uns hat nicht eine Sehnsucht, dass mal in der Familie, in der Ehe alles gelingt? Dass es wirklich toll ist? Ich glaube, die meisten, oder? Das ist doch das, wie wir uns Familie, wie wir uns Ehe vorstellen. Heute soll es gerade um eine Familie gehen, wo es alles andere als das war. Und wir wollen aus dieser Familie lernen, wie kann es besser funktionieren. Wir haben letztes Mal schon einiges gehört über das Leben von Isaak. Und Isaak, der hat ein super Vorbild. Er hatte ein Vorbild, seinen Vater. Und die besten Vorbilder sind nun, ob wir es wollen oder nicht, sind wir als Väter. Und Isaak hatte einen Vater, und das hatte Jakob bei der letzten Predigt auch erwähnt, er hatte einen Vater Abraham und die machen exakt dieselben Fehler. Ja? Abraham betrügt Abimelech er sagt, hier meine Frau ist eigentlich meine Schwester. Ja? Und dasselbe macht Isaak mit Rebekka. Er stellt sie auch als seine Schwester dar. Und genau dasselbe passiert heute. Der Vater macht einen Fehler und die Kinder machen Fehler nach. Und somit möchte ich uns mit reinnehmen in 1. Mose 25. Ein sehr interessantes Kapitel. Ich hoffe,
Ihr habt schon alle 27. Ich hoffe, ihr habt alle schon zu Hause die Kapitel 27 und 28 durchgelesen. Ich werde nicht auf jeden Vers eingehen, nicht auf jeden Abschnitt. Deswegen ist es wichtig, dass ihr euch die Kapitel tatsächlich im Vorfeld zu Hause durchliest, um besser auch mitzukommen. Aber ich lese die ersten 13 Verse. 1. Mose 27, die ersten 13 Verse. Und es begab sich, als Isaak alt geworden war und seine Augen zu schwach zum Sehen wurden, rief er Esau, seinen älteren Sohn, und sprach zu ihm: Mein Sohn. Er aber antwortete ihm: Hier bin ich. Und er sprach: Siehe, ich bin alt geworden und weiß nicht, wann ich sterben werde. So nimm nun dein Gerät, Köcher und Bogen, und gehe aufs Feld und jage mir ein Wildbret. Und mach mir ein Essen, wie ich es gerne habe. Und bring mir's her, dass ich's esse, auf dass ich meine Seele segne, ehe ich sterbe. Rebekka aber hörte diese Worte, die Isaak zu seinem Sohn Esau sagte, und Esau ging hin aufs Feld, dass er ein Wildbret jage und heimbrächte. Da sprach Rebekka zu Jakob, ihrem Sohn: Siehe, ich habe deinen Vater mit Esau, deinen Bruder, reden hören. Bring mir ein Wildbret und mach mir ein Essen, dass ich esse und dich segne vor dem Herrn, ehe ich sterbe. So höre nun, mein Sohn, auf mich und tu, was ich dich heiße. Geh hin zu der Herde und hole mir 2 gute Böcklein, dass ich deinem Vater ein Essen mache, wie er es gerne hat. Das sollst du deinen Vater dahin hineintragen, dass er esse, auf dass er dich segne vor seinem Tod. Jakob aber sprach zu seiner Mutter Rebekka: Siehe, mein Bruder Esau ist rau, doch ich bin glatt. So könnte vielleicht mein Vater mich betasten und ich würde von ihm dastehen, als ob ich ihn betrügen wolle, und brächte über mich einen Fluch und nicht einen Segen. Da sprach seine Mutter zu ihm: Der Fluch sei auf mir, mein Sohn. Gehorche nur meinen Worten. Gehe und hole mir. Der geht hin und holt und macht, was seine Mutter zu ihm sagt. Eine Geschichte, die eigentlich erschreckend ist. Eine Geschichte, die zeigt, wie eine Familie kaputt gehen kann. Misstrauen ist da. Da ist etwas da, was eigentlich gar nicht in eine Familie hingehört. Esau, oder kurz bevor man hier jetzt einsteigt, möchte ich Kapitel 25, da hat Rebekka ein Gespräch mit Gott und Gott sagt, der Jüngere, der wird der Nachfolger sein, der wird über den Älteren herrschen. Und somit war klar, eigentlich gilt der Segen den Jüngeren, den Jakob und nicht den Isaak. Und ich möchte mit uns als erstes eingehen auf den ersten Punkt, wo es darum geht, falsche Voraussetzungen für eine gelungene Familie. Falsche Voraussetzungen für eine gelungene Familie. Hier gibt es Missverständnisse. Missverständnisse über Gott. Missverständnisse darum, wie bekommt man eigentlich den Segen Gottes? Wie erlangt man den Segen Gottes? Wie kann ich in der Gegenwart Gottes leben? Wir sehen hier in dieser Geschichte oder in diesem Abschnitt sehr, sehr viele Missverständnisse, falsche Annahmen über Gott, egoistische Vorhalte, egoistisches Leben. Und
Im ersten Vers haben wir gelesen, Isaac erholt seinen Sohn Esau in einer stillen, ganz geheim. Hey, komm mal zu mir. Ich möchte dich segnen. Etwas passiert hier, was in einer Familie eigentlich gar nicht sein dürfte. Eine Übersetzung, da heißt es, er ist zwar blind, aber Esau ist sein Lieblingssohn. Er ist ein Sohn, den er geliebt hat. Isaac bevorzugt seinen älteren Sohn. Da merken wir, da gibt es Lieblingskinder in einer Familie, bei einem Vater. Das ist mein Lieblingssohn. Einen, den ich bevorzuge. Da ist etwas da, was eine Familie eigentlich zerrüttet. Ein Zwillingsbruder Jakob, der ist nicht so sein Fall. Er kann nicht so gut kochen. Und außerdem sitzt er nur zu Hause. Ja, er geht nicht auf die Jagd. Er macht nicht das, was ich als Vater möchte. Ja, er ist nicht dem gewachsen, seinen paar Sekunden älteren Bruder. Und wir lesen, und Isaac hat Esau lieb, weil er besser kochen kann. Weil er etwas besser machen kann. Warum? Oder er ist Papas Liebling nur wegen Essen. Wir merken, der Papa, er setzt alles auf seinen Magen. Bei ihm hat es was mit Magen zu tun. Bin ich satt, dann geht es ihm gut. Kennen wir das? Ja, wenn wir satt sind, dann geht es ihm gut. Ja, Frauen, wenn ihr eure Männer satt habt, dann geht es denen gut. Ja, so sind wir doch oft gepolt als Männer, oder? Ja, ich hatte letztens noch die Bilder gesehen, wie Thomas uns ein Ferkel gebraten hat am Lagerfeuer. Ey, da dachte ich, Mann, dazu hätte ich jetzt Lust. Ja, und ich merkte, ey, wie gut ist es, wenn man gutes Essen hat. Thomas, nächsten Sonntag oder wann wir da wieder? Ja, das wäre toll. Und wir sehen, es hat nicht nur was mit unserem Magen zu tun. Isaac vertraut Gottes Zusagen nicht. Isaac vertraut den Zusagen Gottes nicht. Isaac hält nicht an Gottes Zusagen fest. Das haben wir vorhin in Kapitel 25 schon mal gelesen. Ja, da ist eine Zusage Gottes und er geht hin, Isaac, und sagt, nein, das kann nicht sein, dass der Ältere den Jüngeren dienen soll. Isaac hält an den Traditionen fest. Denn zu der Zeit war es ganz normal, dass der Ältere alles erbt. Dass der Ältere oder der Jüngere den Älteren dient. Aber doch nicht andersrum. Und so gibt es Traditionen, an denen man festhält. So gibt es Traditionen in unserem Leben, an denen wir uns festhalten. Und wir halten uns nicht an die Zusagen Gottes, sondern oft an unsere Tradition. Oft an unsere Ängste. Was wird die Bevölkerung sagen? Stell dir mal vor, ich werde den Jüngeren segnen. Was sagen meine Nachbarn? Was sagt die Umgebung? Die Angst um das, was man über mich sagt, ist höher als die Zusage Gottes oft in unserem Leben. Als zweites, Isaac geht seinen eigenen Weg. Isaac geht seinen eigenen Weg und das ist wichtig für uns Männer. Er geht einen Weg, ohne es mit Rebekka abzustimmen. Ohne es mit seiner Frau abzusprechen. Er sollte eigentlich zu der Zeit damals ein Fest ausrichten. Es durfte auf keinen Fall, so ein Segen war immer ein Fest als Familie. Es war nie ein Einzelweg. Es war nie ein Gang alleine. Ich segne dich, hol mir Essen und ich segne dich. Das war zu der Zeit unüblich. Sowas gab es eigentlich nicht. Dieser Kreis, einfach um Diskussionen mit Rebekka aus dem Weg zu gehen, ich mache es anders. Männer, finden wir uns hier wieder? Machen wir es nicht oft so in unserem Leben, um Diskussionen aus dem Weg zu gehen? Sprechen wir bloß nicht mit unserer Frau, sondern wir ziehen unser Ding oft selber durch. Er verschweigt es seiner Frau. Was verschweigst du deiner Frau? Wo gibt es Sachen in deinem, in meinem, in unserem Leben, was wir verschweigen?
Wo gibt es Situationen in unserem Leben, wo wir sagen, das ziehe ich alleine durch? Da nehme ich meinen Partner nicht mit. Da nehme ich die Menschen, die ich eigentlich mit reinnehmen soll, die nehme ich nicht mit. Vielleicht ist heute der Zeitpunkt, bevor es weiter eskaliert, der Zeitpunkt, gerade hier Schnitt zu machen. Zu sagen, hey Schatz, wenn du heute nach Hause kommst, hier, das ist der Punkt, den ich für mich behalte. Du Buße, das ist nicht okay. Vielleicht ist da eine Sünde im Leben. Vielleicht ist da etwas in meinem Leben, wo ich merke, da ist etwas falsch gelaufen. Vielleicht merkst du, nicht nur zu meinem Partner, auch zu Gott, da ist zerrüttete Beziehung. Vielleicht ist es da auch dran, Buße zu tun. Zu sagen, Gott, hier ist mein Leben. Bevor ich weiter in eine Sackgasse gehe, möchte ich hier Buße tun. Ich wünsche mir, dass wir hier einen Schnitt machen. Wir sehen, Isaak, er hat hier diese zwei Fehler. Er umgeht Gott und er umgeht seine Frau. Und das Rad hört jetzt nicht auf zu drehen, sondern jetzt kommt Rebekka ins Spiel. Und wir merken, zweite Person kommt hier mit rein. Rebekka hintergeht ihren Mann. Rebekka hintergeht ihren Mann. Jakob ist ihm gleichgültig. Jakob interessiert ihn nicht. Aber Jakob ist Mamas Lieblingssohn. Die haben sich das aufgeteilt. Zwillinge, man teilt sich die Kinder auf. Papa ein Lieblingssohn, Mama ein Lieblingssohn. Wenn Papa jemanden bevorzugt, wird Mama dasselbe machen. Und sie weiß, hey, mein Mann sieht nicht mehr so gut. Ja? Er erkennt es nicht mehr so gut. Und sie geht hin und holt einen weiteren, schiebt etwas weiteres in diesen Konflikt mit hinein. Und wir merken, Isaak startet, Rebekka springt auf diesen Zug mit ein und anstatt mit ihrem Mann ein offenes Gespräch zu führen und sagen, hey, kannst du dich erinnern, Gott hat gesagt. Kannst du dich erinnern, Gott hat eine Zusage getroffen. Wieso hältst du dich nicht dran? Wieso gehen wir jetzt diesen Weg? Was ist los? Können wir nicht Gott vertrauen? Sie geht ein offenes Gespräch aus dem Weg. Sie begeht hier einen Fehler. Wo gibt es vielleicht in deinem Leben eine Situation, wo du deinen Mann hintergehst, wo du deinen Partner hintergehst, mit ihm nicht sprichst, mit ihm nicht offen darüber sprichst. Du siehst vielleicht auch, er steht in einem Konflikt und du sprichst die Sache nicht an. Wir merken, ein zweiter Fehler beginnt. Und wie soll es denn weitergehen? Natürlich dreht sich das Rad weiter. Natürlich kommt jetzt Jakob in die Fußstapfen der Eltern mit rein. Und wir merken, Jakobs Fehler liegt daran, Gottes Segen möchte er selbst ergattern. Er ergattert Gottes Segen selber. Der bereitet alles vor, wie die Mutter es ihm sagt. Und er kommt zu seinem Vater. Müsst ihr euch vorstellen, ja, einfach mal sich vor Augen bringen. Der Vater, er weiß, es gibt gleich Wildschwein, ja, Pferde. Habt ihr noch diesen Geschmack von der Gemeindefreizeit damals? Ja? Habt ihr auch schon mal Geschmack von einem Lamm oder sowas? Ja? Merken, es sind zwar unterschiedliche Sachen. Dieser holt eine Ziege und dieser geht und holt einen Wildbraten. Das sind zwei Welten. Also ich glaube, der nicht so ein guter Kenner war wie Isaak, glaube ich, wird den Unterschied schmecken. Und Jakob geht hin zu seinem Vater und sein Vater fragt ihn, ja, wer bist du denn? Wer bist du? Diese Frage wird ihm wieder begegnen im Leben. Wer bist du? Wer bist du? Der sagt, ich bin Esau. Er fängt an zu lügen. Ja, typisch würden wir sagen, heißt er schließlich Jakob. Ja, Betrüger, Lügner. Ich bin dein Erstgeborener, antwortet er.
Ich habe getan, wie du es mir gesagt hast, auf dass mich deine Seele segnet. Das war ihm wichtig. Er möchte den Segen haben. Können wir uns erinnern? Esau, er verkauft sein Erstgeburtsrecht für irgendeine Suppe. Sein Magen, wenn er sich dreht, dann verkauft er alles. Wir hatten heute Morgen so eine Diskussion am Tisch gehabt. Wer würde was für was verkaufen? Wer würde was für was abgeben? Ja, und du merkst bei Esau, komm, wenn ich ein bisschen was für kriege, ja, dann kriegst du auch mein Erstgeburtsrecht. Das war ihm gar nicht so wichtig. Jakobs Verlangen, danach gesegnet zu werden, dieses Verlangen bin ich überzeugt, auf Gott in ihn hineingelegt. Er wollte gesegnet werden. Jakob, er wünscht sich Segen über alle Umstände. Er möchte gesegnet werden. Gott erwählt Jakob. Und wie ich schon sagte, der Name Jakob bedeutet Betrüger, Rivale, Sünder sozusagen. Ist das nicht eine Ironie des Schicksals? Einer, der den Segen tragen soll, einer, der die rote Linie durch die Bibel durchführt, trägt den Namen Betrüger. Einer, der in der roten Linie bis zum Messias vorkommt. Er steigt hier mit ein in die Fußstapfen seines Vaters, seiner Mutter. Und er beginnt hier einen Fehler nach dem anderen. Und er geht hier mit und macht das, was seine Mutter ihm sagt. Statt zu sagen, und wir sprechen hier nicht vom 15-jährigen Knaben, wir sprechen hier nicht von jungen Knieps, sondern wir sprechen hier von einem erwachsenen Mann, der exakt weiß, was er tut. Wir würden sagen, ach, der arme Junge, komm, der weiß doch nicht, was die Mama ihm so sagt. Doch, das weiß er. Er muss um die 40 hier sein, das heißt ein gestandener Mann. Er weiß, was er hier tut und was nicht. Heute leben viele Christen so, wie Jakob damals gelebt hat. Heute leben sehr viele Christen so, die versuchen, sich als Christen gut darzustellen. Sie ziehen sich sogar Gewänder an. Hier, guck mal, passt doch alles. Äußerlich ist doch alles in Ordnung. Aber es ist nicht echt. Ziehen sich sogar Fell dieser Ziege auf die Ärmel und sagen, hey, guck mal, alles in Ordnung bei mir, oder? Äußerlich passt es, aber wie sieht das drin aus? Jakob, er bereitet sich vor, dass der Papa ihn nicht erkennt. Aber wisst ihr was? Innerlich bleibt er ein Jakob. Innerlich bleibt er ein Jakob. Bist du so ein Christ? Bist du so ein Christ, wie du ihn äußerlich auch abgibst? Kann es sein, dass wir solche sind wie Jakob, die äußerlich ein anderes Bild darstellen als innerlich? Ich werde es nie vergessen, wo ich vor einer Person stand und äußerlich toller Christ. Äußerlich merkte man die Rocklänge und alles passte. Aber das, was aus den Worten, aus dem Mund rauskam, merkte man eine ganz andere Person. Wo ich sie darauf ansprach, sagt sie mir, hey, guck dir mich an, das passt doch alles, oder? Was passt dir nicht? Und oft leben wir so ein Leben wie Jakob. Sein Vater fragt ihn, wer bist du? Er sagt, ich bin's, dein Sohn. Wer bist du? Bist du der Sohn Gottes? Bist du derjenige, bist du einer, der Gott nachfolgt? Würde Gott sagen, ich kenne dich, du bist mein Sohn? Oder würden auch hier Fragen entstehen? Wer bist du? Wer bist du? Bist du bereit,
zuzugeben, wer du wirklich bist? Gott sagt, mein Kind, ich kenne dich. Aber was sagen wir über uns selbst? Gott kennt uns. Dieses Bekenntnis müssen wir aber äußern. Wir müssen zugeben, wer wir sind, wenn wir den Segen erhalten wollen. Wenn wir den Segen bekommen wollen, dann müssen wir zugeben, wenn in unser Leben was nicht passt. Wer willst du sein? Wer bist du in Wirklichkeit? Bist du ein Nachfolger Christi? Oder ist es vielleicht dran, wie Petrus in der Pfingstpredigt sagt, tut Buße. Tut Buße, steigt aus diesem Rad aus. Hört auf, den Stapfen, vielleicht euren Eltern nachzufolgen. Hört auf, diesen Weg zu gehen, den ihr eigentlich nicht gehen sollt. Ändert euer Sinn, ändert eure Gesinnung und folgt Christus. Ich bin nicht Jakob. Ich bin kein Betrüger. Vielleicht, ich bin wie einer, der vielleicht Christus noch gar nicht angenommen hat. Vielleicht ist es heute dran zu sagen, Jesus, ich möchte aber dir nachfolgen. Ich möchte den Segen bekommen. Ich möchte es auf ehrliche Weise. Ich möchte dein Kind werden. Was passiert, wenn wir es hier nicht tun? Wenn wir hier keine Buße tun? Was passiert, wenn wir hier so bleiben, wie wir sind? Wir sehen, im Leben von Isaak gibt es einige Folgen. Und ich möchte jetzt auf die Folgen dieses Lebens kurz eingehen. Wir sehen, Isaak, er sieht zwar nichts. Er kann es nicht erkennen, ist es jetzt Jakob oder ist es Esau? Das ist der erste Punkt. Wir merken aber auch, also wir sehen, sein erstes Sinnesorgan, das Sehen, funktioniert nicht. Der zweite Sinnesorgan ist auch außer Gefecht gesetzt. Er kann es nicht schmecken. Er kann nicht unterscheiden, was ist das für ein Gericht? Ist es etwas, was mein Sohn in der Wildnis geholt hat, oder ist es was aus dem Stall? Und da gibt es geschmacklich Unterschiede. Und das kann er auch nicht wahrnehmen. Und er kann nicht mal richtig tasten. Habt ihr schon mal eine Ziege, ein Tier getastet? Würde man das Fell eines Tieres mit den Armen eines Sohnes unterscheiden können im normalen Zustand? Ich bin überzeugt, ja. Aber ich bin überzeugt, Gott lässt es zu, dass er nicht mal richtig tasten kann. Und es geht weiter. Er kann nicht mal richtig hören. Also wenn zwei meiner Söhne mir nachts begegnen würden, ich würde es deren Stimme sehr gut unterscheiden können. Er kann nicht mal richtig hören. Ich bin überzeugt, auch da greift Gott ein und sagt, okay, willst du nicht den echten Weg gehen, dann werde ich dir auch diesen Sinnesorgan nehmen. Und auch das kann er nicht richtig. Und riechen kann er auch nicht mehr. Ja? Er sagt, komm, ich will dir einen Kuss geben, um zu riechen. Bist du wirklich mein Sohn Esau? Oder bist du doch Jakob? Und auch das Organ verfehlt. Und wir sehen, Gott, er zieht seine Linie auch hier durchs Versagen Isaaks durch. Er nimmt ihm alle 5 Sinnesorgane, um zu sagen, ein anderer bekommt mein Segen. Die Folgen für Rebekka. Stell dir mal vor, als Mutter, die sich wünscht, eine intakte Familie zu haben, ist ihr Sohn auf der Flucht. Sie muss Bange haben, was passiert mit meinem Sohn. Die ganze Familie, die ganzen Beziehungen, alles geht in die Brüche, weil sie nicht richtig gehandelt hat. Auch im Leben von Jakob. Ein langer Weg voller Schwierigkeiten. Jakob, er spricht zu seinem Vater, ich bin Esau. Wie schade. Was für ein großer Fehler. Jakob ist auf der Flucht. Jakob hat nichts mit
Sein Schlafplatz ist irgendein Stein, wo er seinen Kopf hinlegt. Da kommen wir gleich noch kurz drauf zu sprechen. Aber weiter in den Vers 34, da geht es dann auch um Esau. Vers 34. Als Esau diese Worte seines Vaters hörte, wo der Segen weg war und er bekommt mit, hey, Jakob, der Betrüger, der war vor mir da. Und da lesen wir, als er diese Worte hörte, schrie er laut und wurde über die Maßen sehr betrübt und sprach zu seinem Vater: Segne mich auch, mein Vater. Er ist betrübt. Ich wurde wieder verraten. Es war wieder jemand da, der mich betrügt hat, der mich belogen hat. Es war wieder jemand da, der, typisch mein Bruder, typisch derjenige, der eigentlich so ein typischer Betrüger ist. Aber wir wollen einmal tiefer gucken. Was war eigentlich in Esaus Herzen? Auch er ist nicht ohne. Wir würden sagen, das arme Opfer. Arme Esau. Was passiert mit ihm hier eigentlich? Der arme Mann. Aber wenn wir in den Hebräerbrief reinschauen, Hebräer 12, Vers, lesen wir auch 16 und 17. Und da spricht der Schreiber des Hebräerbriefes Folgendes: Dass nicht jemand sei ein Abtrünniger oder ein Gottloser wie Esau. Es geht um unseren Esau aus 1. Mose. Ja? Dass niemand so sei wie Esau, der einen Speisewillen sein Erstgeburtsrecht verkaufte. Ihr wisst ja, dass er hernach, als er den Segen ererben wollte, verworfen wurde. Denn er fand keinen Ruhm zur Buße, obwohl er sie mit Tränen suchte. Merken hier, sein Herz war nie echt. Er war einer, dem es gar nicht darum ging. Er wollte einfach das Bessere aus dem Leben. Er wollte immer für sich das Beste. Er hatte nie eine richtige Sehnsucht, diesen Segen zu bekommen, sondern er sucht immer den besseren Weg. Wisst ihr, wie oft ist es in unserem Leben so? Wir suchen oft den einfacheren, den besseren Weg für uns. Und oft ist es ein Weg voller Stolpersteine und voller Sünde. Oft sind wir genauso wie Esau. Uns geht es eigentlich gar nicht darum. Uns geht es oft nicht darum, worauf es eigentlich ankommt. Wie toll wäre es, wenn unser Verlangen wirklich so wäre, Christus im Zentrum unseres Lebens. Wenn es uns wirklich um den Segen gehen würde. Ich möchte mit Christus leben. Ich möchte der Sünde gestorben sein. Christus starb für mich und das gilt. Wie toll wäre das, so ein Leben zu führen. Esau ging es darum. Esau suchte sich die Vorteile raus. Wo kriege ich das Bessere? Wo bekomme ich das Bessere? Wir merken, Kapitel 27 ist ein sehr trauriges Kapitel. Ein Kapitel, das eigentlich zeigt, dass nach einer Sünde die nächste Sünde folgt. Wenn du als Vater gesündigt hast, die nächste Generation genauso sündigt. Die Kinder folgen deinen Sünden. Die Kinder folgen deinem Leben. Eigentlich ein trauriges Spiel. Ich sagte am Anfang, die Predigt habe ich überschrieben mit dem Satz Zerbruch einer Familie. Wie traurig wäre es, wenn wir hier enden müssen. Wie traurig wäre es, wenn die Geschichte von Isaak und Abraham hier ein Ende hat. Aber wisst ihr was? Ich bin so dankbar, dass es im Leben
dass hier kein Ende ist, sondern es geht weiter. Es hat hier kein Ende, sondern es folgt Kapitel 28. Und da möchte ich euch wieder kurz mit reinnehmen. Kapitel 28, da sucht jetzt Isaac das Gespräch mit Jakob. Er sagt, hey Sohnemann, komm her. Da rief Isaac seinen Sohn Jakob und segnete ihn und gebot ihm und sprach zu ihm, nimm dir nicht eine Frau von den Töchtern Kanaan, sondern mach dich auf und ziehe nach Mesopotamien zum Hause Bethuelis, des Vaters deiner Mutter, und nimm dir dort eine Frau von den Töchtern Labans, des Bruders deiner Mutter. Und der allmächtige Gott segne dich und mache dich zum Fruchtbaren und mehre dich, dass du werdest ein Haufe von Volk, von Völkern. Und gebe dir den Segen Abrahams, dir und deinen Nachkommen, und dein Nachkommen mit dir, dass du besitzest das Land, darin du jetzt ein Fremdling bist, das Gott den Abraham gegeben hat. So entließ Isaac den Jakob, dass er nach Mesopotamien zog zu Laban, dem Sohn des Aramäers Bethuel, dem Bruder Rebekkas, Jakobs und Esaus Mutter. Wir sehen, hier entsteht jetzt ein Wandel. Jakob wird von seinem Vater gerufen. Hey, komm. Und Jakob, er gibt ihm jetzt nochmal den Segen und sagt, du, mach jetzt keinen Fehler. Hol dir keine Frau von diesen Frauen, sondern geh 1000 Kilometer weiter und hol dir von da eine Frau. Wer von den jungen Männern, von den jungen Leuten oder überhaupt, würde 1000 Kilometer für eine Frau laufen? Wer würde ohne Sack und Pack 1000 Kilometer laufen, um sich eine Frau zu holen? Kaum jemand, oder? Er macht sich hier auf den Weg und läuft los. Was mich hier fasziniert, ist, der Vater, er holt ihn und er gibt ihm jetzt den Segen. Er wiederholt den Segen nochmal. Der bringt es somit in Ordnung. Der allmächtige Gott segne dich. Er beschütze dich. Er sei mit dir. Und er geht los. Jakob zieht los. In die Wüste und weg. Stell dir mal vor, jetzt in der Wüste, es geht weiter, er legt sich hin und er legt sich schlafen. Er legt sich schlafen. Er hat keinen Schlafsack mit, kein Kopfkissen. Ich meine, wenn wir wandern gehen, dann hier die Jungs aus der Gefahr, die sind jetzt gerade alle wandern. Die sind auch ohne Rucksack gegangen, glaube ich, ne? Mit? Schlafsack, Isomatte. Die nehmen alles mit, ne? Der arme Kerl, der nimmt nichts mit. Der nimmt sich einen tollen Kissen. Ja, legt sich auf einen Stein als Kopfkissen. Was meint ihr, warum macht man denn das? Warum legt man sich auf einen Stein schlafen? Warum? Warum macht man das? Wer weiß, wer hat einen Vorschlag, warum macht man das? Als Schutz, wenn man überfallen. Als Schutz, wenn man überfallen wird? Ja, könnte man sagen, ja. Ja, weil man nichts hat. Ja, ganz einfach. Man hat kein Kissen mit, man hat nichts. Klar legt man sich auf einen Stein, natürlich, man möchte auch etwas, und da hast du gleich einen Stein auch als Schutz, natürlich mit. Ja, aber du hast nichts, du kannst dich auf kein Kissen legen. Es legt sich doch keiner auf ein Kissen. Doch, mein Sohn, der schrieb mich letztens an, dann kam irgendwann mal später und die Tür war zu, da sagte mir, du, dann habe ich mich da draußen hingelegt einfach, ne, weil es nichts anderes gab. Ne, und hatte dann auch die Stufe als Kissen genommen. Ja, und weil man nichts anderes hat. Und Jakob, er bekommt einen Traum. Er bekommt jetzt hier einen Traum
Und da kommt eine Leiter vom Himmel und da gehen Engel hoch und runter. Da sind ein paar Engel, die hoch und runter gehen. Und fasziniert ist, wenn man diese Geschichte liest, Vers 16. Als nun Jakob von seinem Schlaf aufwachte, sprach er, fürwahr, der Herr ist an dieser Stätte, und ich wusste es nicht. Zum Urtext würde man eigentlich übersetzen müssen, wow, hier ist Gott. In der Wüste ist Gott. Ich wusste es nicht. Ich begegne Gott hier. Und er ist voll, wow, es ist so ein Wow-Effekt. Ja, dieses Mann, Gott begegnet mir. Ist das nicht toll? Da in der Wüste, da begegnet Gott ihm. Nach so einem Fehltritt begegnet Gott ihm. Gott lässt ihn nicht alleine, Gott begegnet ihm. Und Gott spricht zu ihm. Gott spricht zu ihm und er sagt, ich werde dir beistehen, ich beschütze dich, ich werde dich segnen. Er bekommt die Zusagen Gottes. Und wisst ihr, was mich hier fasziniert? Völlig egal, wie dein Leben ist. Völlig egal, wo du heute stehst. Gott wartet auf dich. Und wir dürfen dieses heute mitnehmen. Da, wo du bist, da begegnet Gott den Menschen. Da möchte Gott dir heute begegnen. Wow, Gott ist hier. Auch wenn wir es nicht erwarten. Auch wenn wir meinen, Gott kann hier nicht sein. Gott kommt zu Jakob und er macht ihm keinen Vorwurf. Das ist, was mich hier noch mehr fasziniert. Er macht ihm keinen Vorwurf. Was bist du für ein Verbrecher? Und guck mal, du hast es nicht geschafft. Und obwohl ich dir den Segen zugesprochen habe, hättest du damals nicht drum kämpfen und lügen, hättest du erst rechnen müssen. Nein, das macht Gott nicht. Gott macht ihm keine Vorwürfe. Gott nimmt die Schuld von ihm, der gibt ihm Zusagen. Ist das nicht faszinierend? Gott begegnet ihm in der Wüste. Wo ist der Ort, wo Gott dir die Tür zum Himmel öffnet? Wo ist der Ort, wo Gott dir begegnet? Gibt es Zeiten in unserem Leben, in denen wir besonders schwach sind? Gibt es Zeiten in unserem Leben, wo wir meinen, Gott begegnet uns nicht? Vielleicht liegt es daran, dass wir uns nicht die Zeit nehmen, uns einfach hinzulegen. Einfach wirklich uns vielleicht die Zeit nicht nehmen und unseren Kopf auf den Stein legen. Und auch damit vielleicht zum Ausdruck bringen, ich habe nichts. Ich habe nichts. Es gibt Hoffnung für hoffnungslose Fälle. Es gibt Hoffnung für hoffnungslose Fälle wie Jakob. Wisst ihr, was mir diese Geschichte noch zeigt? Es gibt Hoffnung für dich. Völlig egal, was du gerade durchmachst. Es gibt Hoffnung. Wenn du es mit dem christlichen Leben nicht immer so packst, wenn du die Bibel liest und sagst und stellst fest, ich bin derjenige, der immer wieder versagt. Ich bin so einer wie Jakob, der immer wieder versagt. Es gibt Hoffnung für dich. Wir müssen nur die Augen öffnen. Wir müssen nur wach werden. Als nun Jakob von seinem Schlaf aufwachte, sprach er, wow, der Herr ist hier. Vielleicht ist es heute dran, die Augen zu öffnen. Aus dem Schlaf, aus der Nacht, in der wir oft verbringen, wach zu werden, die Augen zu öffnen. Vielleicht ist es für dich, der du jetzt hier sitzt oder zu Hause sitzt, vielleicht ist es für uns heute dran, für die Interesse an Jesus haben, die Jesus noch nicht persönlich kennengelernt haben. Und wenn wir die beiden Brüder sehen, dann merken wir so eine richtige Begegnung mit Jesus oder mit Gott. Erlebt Jakob hier. Esau, er geht sein Leben.
Vielleicht ist es dran, zu sagen, Herr, hier bin ich. Jesus, ich möchte dir begegnen. Jesus, hier bin ich. Vergib mir meine Schuld. Jesus, hier bin ich, nimm mich an. Vielleicht ist es aber auch, wenn du als Christ heute hier sitzt oder einfach zuschaust, die nicht immer so leben, wie es vielleicht sein sollte. Die nicht immer so leben, wie es Christen eigentlich tun sollten. Vielleicht ist es für dich dran, heute zu bekennen. Heute zu bekennen, dass das Leben so nicht weitergeht. Vielleicht ist es heute dran, einfach das, was nicht so funktioniert, einfach zerbrechen zu lassen. Erst dann, ich merke gerade meine Präsentation, die hatte ich voll vergessen mit reinzunehmen. Jetzt lasse ich das. Jetzt würde ein zerbrochenes Gefäß kommen. Eine zerbrochene Vase würde jetzt kommen. Vielleicht ist es dran, dieses Zerbrochene, dieses Kaputte, dieses, was zerschollen ist, was du nicht mehr kleben kannst, was du selber nicht mehr reparieren kannst. Vielleicht ist es dran, einfach heute Gott abzugeben. Vielleicht ist es dran, dieses Gefäß deines zerbrochenen Lebens heute einfach vor Jesus zu bringen, zu sagen, Herr, hier ist es, reparier es. Mach es neu. Und Jesus macht es neu. Wir haben es heute gefeiert, Jesus, er kam auf diese Erde. Und das, was wir heute gefeiert haben, dieses Abendmahl, das erinnert mich an diese Leiter in der Wüste. Da kamen nicht nur Engel hoch und runter, sondern der Sohn Gottes kam runter, um dir zu begegnen. Und er möchte dir heute begegnen. Er möchte dir heute entgegenkommen und er streckt dir heute seine Arme aus. Bist du bereit, in die Arme zu gehen? Und heute zu sagen, wow, auch in meiner Not, Jesus ist da. Gott ist da. Der nimmt mich auf. Und er wartet auf dich und er möchte dich annehmen, so wie du bist. Und ich wünsche dir, dass du heute nicht nach Hause gehst, ohne diesen Jesus persönlich zu begegnen. Ich wünsche dir, wenn du heute jetzt vor dem Bildschirm sitzt, dass du heute diesen Jesus begegnest. Und wenn du Fragen hast, dann darfst du dich gerne wenden. Wenn du Fragen hast, dann darfst du gerne nächsten Sonntag hier dazukommen. Ich lade heute ein, jeden, der etwas hat, was weg muss, was kaputt ist, was neu gemacht werden muss. Bleib heute zurück und klär dein Leben mit Jesus. Gott segne euch dabei. Amen. Ja, der Gottesdienst ist damit dann auch zum Schluss gekommen. Wir durften heute lernen, dass Gott einen Plan mit uns hat und ja, auch wenn wir manchmal Fehler machen, dann ist er trotzdem da. Jakob ist Gott dann persönlich im Traum begegnet und Gott ist da. Egal wo wir uns gerade befinden, egal wie es gerade läuft. Und wir dürfen ihm, das was gerade auf dem Herzen liegt, dürfen wir abgeben. Und lasst uns das vielleicht mitnehmen in die neue Woche. Ich möchte den Gottesdienst gerne mit Gebet abschließen und würde euch bitten, das aufzustehen. Danke, Vater, dass du heute hier bist, dass du uns dein Wort weitergegeben hast. Und ich möchte dich bitten, dass du uns die nächste Woche segnest, dass wir es wirklich anwenden können in unserem Leben, dass da, wo wir vielleicht gesündigt haben, wo wir Probleme haben, dass wir das abgeben können bei dir. Danke, dass du uns siehst, Herr, dass du einen Plan mit uns hast. Und ich möchte dich bitten, dass wir diesem Plan folgen können. Dass wir bei dir Rat einholen und deinem Wort folgen, dass du uns hier gegeben hast. Ich möchte dich bitten für diesen Tag, sei du bei uns und segne uns. Amen.